Wir danken Allah subhanahu wa ta'ala, dass er uns zu dieser Zeit in den Moscheen aufhalten lässt und nicht dort, wo die Verrückten sich umtreiben. Es ist eine Gnadengabe von Allah subhanahu wa ta'ala, wenn er dein Herz öffnet und du Sehnsucht hast nach der Moschee und nach den Muslimen, anstatt Sehnsucht hast nach diesen verbotenen, abscheulichen und widerlichen Dingen, welche bestimmte Leute in dieser Zeit gerade verrichten. Alhamdulillah, das ist eine Gnadengabe von Allah, die man zu schätzen wissen muss, für der man Allah danken muss. Denn du hast nichts Großartiges getan dafür, dass Allah dich recht geleitet hat. Noch hast du etwas Großartiges bewirkt oder vollbracht. Allein die Gnade und Barmherzigkeit Allahs ist es, die dich hier sein lässt, die dich ein Muslim sein lässt und die es ermöglicht, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah zu bezeugen, nämlich, dass es keinen Anbetungswürdigen gibt, außer Allah, den Erhabenen, Azza wa Jal, so wie das der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Diener und Gesandter ist. Mit Bedauern sage ich, dass wir immer wieder Brüder sehen, oder Muslime im Allgemeinen, die an diesen abscheulichen Veranstaltungen teilnehmen. Jüngere als auch ältere. Subhanallah. Wie kann man sich selbst erniedrigen, auch wenn das nicht unser Thema ist? Wenn man auf dem Weg hierher, ich wohne in Beulen, hat mich leider vieles mit ansehen müssen. Wie kann man sich selbst erniedrigen als Muslim und ein Kostüm anziehen von einem Hund? Oder von einer Kuh? Oder ähnliches, leider. Ohne die Kühe oder Hunde beleidigen zu wollen. Denn sie sind so, wie Allah sie erschaffen hat. Und wir haben nichts dagegen. Die Hunde erfüllen ihren Zweck. Sie haben einen Grund, weshalb Allah sie erschaffen hat. Die Kühe haben einen Grund, weshalb Allah sie erschaffen hat. Und sie erfüllen ihren Zweck. Doch wie kann es sein, dass ein Mensch mit klarem Verstand, ein junger Mann, ein Kostüm kauft und sich wie eine Kuh oder wie ein Hund kleidet? Daran sieht man, dass diese Menschen sich selbst mit Bedauern erniedrigen. Und die Schöpfung, die Krone der Schöpfung, aus denen Allah sie gemacht hat, nämlich als Menschen, wegwerfen und diese Gnadengabe Allahs des Erhabenen in den Füßen treten. Und dies darf nicht sein, meine verehrten Brüder. Als Muslim hält man sich fern von allen nicht-islamischen Festen, insbesondere vor jenen Festen, die mit dem Glauben anderer zu tun haben. An diesen Festen mischt sich kein Muslim und ein Muslim ähnelt ihnen in keinerlei Hinsicht. Denn wir wissen, wie der Gesandte a.s. gesagt hat, wer ein Volk nachahmt, ähnelt, so gehört dieser zu ihnen, möge Allah bewahren und uns stets von dem Qawm, von dem Volk, von den Leuten, von der Umma des geliebten Mustafa sallallahu alaihi wasallam sein lassen. Wir werden heute inshallah ta'ala über die Shurut, die Bedingungen von La ilaha illallah sprechen. Über die Bedingungen der Worte La ilaha illallah, welche der Schlüssel ins Paradies sind. Welche der Schlüssel zum Paradies sind. Jeder einzelne von uns sagt Alhamdulillah, La ilaha illallah. Jeder einzelne von uns weiß, dass es keinen Anbetungswürdigen gibt außer Allah. Jeder einzelne von uns hört in Adhan, als auch in den allgemeinen Menschen, von den Eltern, von den allgemeinen Muslimen, immer wieder die Worte La ilaha illallah, welche der Schlüssel zum Paradies sind. Doch wie jede Aussage, wie jedes Wort, hat auch diese Bedingungen. Nur dann, wenn sie erfüllt werden, kommt es zu dem, was wir uns erhoffen, nämlich zum Eintritt ins Paradies Allahs subhanahu wa ta'ala. Denn im Hadith des Gesandten a.s. heißt es, Miftahul Jannati Shahadatu an la ilaha illallah. Der Schlüssel zum Paradies sind die Worte La ilaha illallah. Doch jeder Schlüssel hat Zacken. So wie es Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi überliefert in seinem Sahih. Qila li Wahbi Munabbi rahimahullah. أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة. Sie haben zu Wahbi Munabbi gesagt, rahimahullah, der große Gelehrte des Salaf. Sind denn die Worte La ilaha illallah nicht der Schlüssel zum Paradies? قال بلى ولكن ليس له مفتاح إلا له أسنان. Er sagt doch, aber es gibt keinen Schlüssel, außer dass dieser Zacken hat. Jeder Schlüssel hat Zacken, ohne die sich eine Tür oder ein Tor nicht öffnen lässt. Und so ist es auch mit der Shahada, mit den Worten La ilaha illallah. Oder wie Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi sagte, nachdem einige Menschen zu ihm gesagt haben, Inna an-nasa yaqulun La ilaha illallah miftahul jannah. Sie haben zu ihm gesagt, wahrlich die Menschen sagen, die allgemeinen Menschen sagen, wer sagt La ilaha illallah, man qala La ilaha illallah, dakhala al-jannah, wird ins Paradies eintreten. Er sagte, man qala La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, fa'adda haqqaha wa fardaha, dakhala al-jannah. Wer bezeugt und sagt, dass es keinen Anbetungswürdigen gibt außer Allah, dass der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Diener und Gesandter ist
und die Rechte von La ilaha illallah erfüllt und die Bedingungen, die Pflichten, die damit verbunden sind, mit den Worten La ilaha illallah, so wird dieser ins Paradies eintreten. Das heißt, die Worte La ilaha illallah, welche die gewaltigsten, die schwerwiegendsten überhaupt sind nicht einfache Worte. Es sind nicht einfache Worte, die man einfach hinterher sagen kann oder durch die ein Mensch direkt ins Paradies kommt, ohne dass er ihre Bedingungen erfüllt. Und über diese 7 Bedingungen werden wir inshallah gerade heute sprechen. Die erste und wichtigste, mit der alles beginnt, ist der Ilm, das Wissen. Zu wissen, dass niemand das Recht hat, angebetet zu werden, außer Allah subhanahu wa ta'ala. Dass es niemandem gebührt, angebetet zu werden, außer Allah, der Erhabenen Azza wa Jal. Beweis dafür sind die Worte des Allmächtigen Azza wa Jal im Koran: Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wisse, O Muhammad, als auch du, O Muslim, der den Koran liest und diese Worte vor sich hat, Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wisse, dass es keinen Anbetungswürdigen gibt, außer Allah. Subhanahu wa ta'ala. Man muss begreifen und verstehen, dass es nur einen Schöpfer Jalla Jalaluhu gibt. Dieses Allah wa ta'ala. Und nichts und aber nichts und nichts und niemand, außer er Jalla Jalaluhu, verdient, angebetet und verehrt zu werden, Azza wa Jalla. Niemand. Kein Prophet, kein Engel, kein Gesandter, kein Wali von den Awliya Allahs Azza wa Jalla. Niemand verdient mit Recht angebetet und verehrt zu werden, außer Allah subhanahu wa ta'ala. Diese Erkenntnis, dieses Wissen muss jeder einzelne Muslim besitzen. Wenn er mit den Worten La ilaha illallah zu tun hat, wenn er die Worte La ilaha illallah ausspricht. Denn andernfalls möge Allah davor bewahren, wenn jemand stirbt, ohne zu wissen, dass lediglich einzig und allein Allah Azza wa Jalla verdient, angebetet und verehrt zu werden. Wenn er mit diesem Glauben stirbt, endet er im Feuer der Ruhe. Deshalb sagt der Prophet sallallahu alaihi wasallam: Man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah, dakhala al-Jannah. Wer stirbt, wissend, dass niemand verdient, mit Recht angebetet zu werden, außer Allah, so wird dies ins Paradies eintreten. Wenn ein Muslim gestorben ist, mit den Worten La ilaha illallah, und er wusste, was sie bedeuten, er wusste, dass niemand das Recht hat, angebetet zu werden, außer Allah, der Erhabene Azza wa Jal, dakhala al-Jannah. So wird er ins Paradies Allahs, des Erhabenen Azza wa Jal, bi'idhnillahi ta'ala eintreten. Die zweite Bedingung ist Al-Yaqin, die Gewissheit. Mit Gewissheit zu wissen, dass niemand verehrt werden darf außer Allah subhanahu wa ta'ala. Mit Gewissheit zu wissen, was du sagst, woran du glaubst, woran du hältst. Allah der Erhabene Azza wa Jal hat im Koran erwähnt: Innama al-mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu. Wahrlich, die Gläubigen sind lediglich jene, die fest an Allah und seinen Gesandten glauben, die festen Iman an Allah und den Gesandten alaihi salatu wassalam haben, thumma lam yartabu, thumma lam yashukku, die daraufhin keinen Zweifel haben. Denn Gewissheit ist das Gegenteil von Ungewissheit, von Zweifel. Der Muslim glaubt nicht mit Zweifel, so wie vielleicht wird nachher das Wetter besser oder vielleicht wird das Wetter auch gut. Nein, der Muslim glaubt an Allah Azza wa Jal und all dem, was von Allah gekommen ist und all dem, womit der Gesandte alaihi salatu wassalam gekommen ist, mit Yaqin, mit Gewissheit. Mit Gewissheit. Andernfalls ist seine Shahada unbedeutend. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagt mal von Imam Muslim rahmatullahi alaihi: Ashhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah la yalqa Allah bihima abdun ghayra shakin fihima illa dakhala al-Jannah. Ich bezeuge, dass es keinen Anbetungswürdigen gibt außer Allah, den Erhabenen. Und dass ich, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Diener und Gesandte Allahs bin. Kein Diener, kein Muslim trifft morgen Allah, den Erhabenen, Azza wa Jal, am Tage der Auferstehung, mit dieser Gewissheit, mit dieser Überzeugung, ghayra shakin fihima, ohne Zweifel darin, an der Shahada, illa dakhala al-Jannah. Außer dass Allah Azza wa Jal in den Eintritt ins Paradies erlauben und gewähren lässt. Wenn der Muslim also voller Überzeugung lebt und daran glaubt, dass nur Allah Azza wa Jal das Recht hat, angebetet zu werden, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Diener und Gesandter ist, und er stirbt in dieser Lage und trifft morgen Allah, den Erhabenen Azza wa Jal, so wie jeder andere Diener, so wird er zweifelsohne in sein Paradiesgarten eintreten. All diese Punkte, die wir erwähnen, sind inshallah kurze Punkte. Man kann über jeden einzelnen Punkt ein ganzes Buch schreiben. Und das haben die Gelehrten getan. Man kann über jeden einzelnen Punkt wochenlang sprechen. Doch diese sind nur, damit der Muslim versteht, welche Bedingungen es gibt, welche Bedingungen erfüllt werden müssen,
und wovor man sich schützen muss. Der dritte Punkt ist Al-Ikhlas, die Aufrichtigkeit. Die Aufrichtigkeit ist das Gegenteil von Schirk. Alles, was der Muslim tut, jede einzelne Tat der Muslim tut, jede einzelne Aussage, die der Muslim tätigt, insbesondere in Bezug auf Allah und seine Religion, tut er mit Aufrichtigkeit, mit Ikhlas. So sagt Allah subhanahu wa ta'ala, fa'budillaha mukhlisan lahu din. Verehrt oder diene Allah subhanahu wa ta'ala mit Aufrichtigkeit. Nur wer Allah mit Aufrichtigkeit dient, wird von Allah akzeptiert. Wird dessen Taten werden von Allah angenommen. Andernfalls, wir wissen, wenn die Taten nicht einzig und allein für Allah sind, wenn darin keine Aufrichtigkeit steckt, was ist mit den Taten? Diese Taten werden abgewiesen. Allah der subhanahu wa ta'ala sagt im Hadith Qudsi, أنا أغنى الشركاء يعني شرك. من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته شركا. Ich bin derjenige, der es am wenigsten nötig hat, am bedürfnislosesten ist, dass man mir einen Partner beiseite stellt, dass man neben mir noch einen anderen anbetet. Wer nun eine Tat begeht, sagt Allah der Araber, wer eine Tat verrichtet, in der er neben mir diese auch jemand anderem widmet, so werde ich ihn und dessen Schirk ablehnen und verweisen. Allah akzeptiert diese Tat nicht. Stattdessen, wenn du diese Lage stellst, ist das Ende des Höllenfeuers. Möge Allah bewahren. Deshalb ist es wichtig, dass der Mensch, dass der Muslim, alles, was er sagt in Bezug auf die Religion, aber auch im Allgemeinen, und jede Tat, die er verrichtet für Allah, den Erhabenen, dass diese voller Aufrichtigkeit ist, ansonsten werden diese nicht angenommen. In einer Überlieferung von Imam al-Bukhari, sagt der Gesandte a.s.w. أسعد الناس بشفاعة يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو من نفسه. Der glücklichste Mensch am Tage der Auferstehung mit meiner Shafa'a, mit meiner Fürsprache. Denn wir wissen, der Gesandte a.s.w. wird am Tage der Auferstehung Fürsprache einlegen für die Muslime. Er wird Allah bitten, sie ins Paradies eintreten zu lassen. Jene, die gesündigt haben, der Prophet a.s.w. wird Allah darum bitten, ihnen ihre Sünden zu verzeihen oder zumindest zu tilgen. Jene, die in Jahannam sind, der Prophet a.s.w. wird Allah darum bitten, sie schnellstmöglich rauszuholen und ihnen den Eintritt ins Paradies zu gewähren. Und subhanallah, das zeigt die Barmherzigkeit des Gesandten a.s.w., denn er hat die Wahl bekommen von Allah mittels Jibril auszuwählen zwischen zwei Optionen. Möchtest du, O Muhammad, er ist aber traurig. Und er hat eines Nachts in der Nacht gebetet, Qiyam al-Layl verrichtet. Hat er immer getan, a.s.w. Doch eines Nachts hat er derartig viel gebetet und derartig viel geweint, während er immer und immer wieder eine Ayah rezitiert hat und dabei Dua gemacht hat, Allahumma ummati, Allahumma ummati, O Allah meine Umma, O Allah meine Umma. Daraufhin kam der Engel Jibril, a.s.w., kurz gefasst der Hadith. Am Ende, Allah hat ihm die Option gegeben, zwischen zwei Dingen auszuwählen. Entweder die Hälfte der Umma des Propheten a.s.w. sollte vergeben werden. Allah wollte ihm die Garantie geben, dass die Hälfte deiner Umma vergeben wird. Oder du bekommst die Shafa'a, die Fürsprache. Und kannst die Fürsprache einlegen, für wen du auch immer möchtest. Und der Gesandte sallallahu alaihi wasallam hat sich für die Shafa'a, für die Fürsprache entschieden. So dass sein Wunsch war es, jeden Muslim, so tief er in Sünden noch steckt, solange er den korrekten Glauben hatte, solange er aufrichtig war mit Allah, für ihn Einsprache einzulegen. Sei es auch nur, dass er nicht so viel in Jahannam sitzen muss, wie eigentlich bestimmt durch seine Shafa'a, sondern dass er früher rauskommt. Und wenn möglich, dass ihnen allen vergeben wird. La ilaha illallah. Deshalb auch da wird er aufrichtig, alle Menschen werden zu Adam a.s., unserem Vater gehen und ihn bitten, Fürsprache einzulegen. Wird er nicht tun. Kann er nicht. Wird er nicht. Er wird sich weigern. Die Menschen werden zu den anderen Propheten gesandt gehen und sie werden sich alle weigern, bis sie zu unserem geliebten Mustafa sallallahu alaihi wasallam gehen und er wird dann Fürsprache einlegen und der jüngste Tag wird erst dann beginnen und der Prophet sallallahu alaihi wasallam wird sich bemühen, jeden einzelnen Muslim zu retten durch seine Fürsprache und seinen Rat bei Allah subhanahu wa ta'ala. Deshalb der Gesandte alaihi wasallam sagt hier, As'adu nas bi shafa'ati yawm al-Qiyamah, der glücklichste aller Menschen am Tage der Auferstehung ist derjenige, der sagt, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, khalisan min qalbihi, aufrichtig von seinem Herzen. Denn wenn ein Mensch aufrichtig etwas von seinem Herzen tut, dann sicherlich können nicht seine Taten im Widerspruch zu dem sein, was in seinem Herzen ist. Dann werden seine Taten auch sicherlich zweifelsohne aufrichtig sein gegenüber Allah tabaraka wa ta'ala. Vierte Bedingung ist as-Sidq, die Wahrhaftigkeit. Viele Menschen
behaupten, Allah zu lieben, behaupten, Allah zu gehorchen, behaupten, an Allah zu glauben, behaupten auch andere Dinge in bestimmten Bereichen des Lebens. Doch die wenigsten von ihnen haben dabei Wahrhaftigkeit. Die wenigsten von ihnen sind dabei ehrlich. Denn Wahrhaftigkeit ist das Gegenteil von Unehrlichkeit. Und der Muslim ist stets ehrlich, insbesondere in Bezug auf Allah subhanahu wa ta'ala. Deshalb unser Herr Schöpfer Azza wa Jalla sagt in einer Ayah, welche die Gelehrten zu diesem Punkt erwähnt haben: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. Haben denn die Menschen gedacht, sie könnten einfach sagen, wir haben geglaubt, La ilaha illallah, aber sie werden nicht geprüft werden? وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Wir haben bereits jene, die vor ihnen waren, von den anderen Ummern, von den anderen Nationen, von den anderen Gemeinschaften der Propheten und Gesandten a.s. geprüft, so dass Allah subhanahu wa ta'ala weiß, wer wahrhaftig ist und weiß, wer die Lügner sind. Allah weiß es so oder so, doch es geht darum, sein wahres Gesicht offen zu legen. Es geht darum, ihn selbst zu zeigen, dass du ein Lügner oder ein Wahrhaftiger bist. Es geht darum, den Menschen zu zeigen, ob diese Person Fulan so und so ehrlich und aufrichtig und wahrhaftig mit Allah ist oder eben ein Lügner ist, möge Allah ta'ala sagen. Denn es genügt einfach nicht, zu sagen, ich glaube. Wäre es so, würden alle Menschen wahrscheinlich ins Paradies kommen. Oder die absolute Mehrheit der Menschen. Aber solange kein Sidr, solange keine Wahrhaftigkeit hinter dem, was du sagst und tust, steckt, so kannst du nicht erwarten, dass Allah subhanahu wa ta'ala dich auf diese Art und Weise entkommen lässt. Ebenso erwähnt Allah ta'ala, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ. Es gibt unter den Menschen, welche die sagen, wir glauben an Allah und den jüngsten Tag. وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Doch Allah sagt, doch sie glauben in Wirklichkeit nicht. Sie glauben in Wirklichkeit nicht. Es sind leere Worte. يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا. Sie versuchen lediglich Allah und die Gläubigen zu täuschen. وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Doch in Wirklichkeit täuschen sie niemand anderes, außer sich selbst. Aber nicht mal dies merken sie. Viele Menschen behaupten, Allah subhanahu wa ta'ala zu dienen, Allah zu gehorchen. Aber schaut man sich die Wahrheit hinter ihnen an, so wird man sehen, dass bedauerlicherweise hinter ihren Aussagen nichts Wahres steckt. Wie kann es sein, dass ein Mensch behauptet, wahrhaftig Allah den Erhabenen zu lieben, zu bezeugen, dass es keinen Anbetungswürdigen gibt außer ihm, aber nie und nimmer Zeit findet, um in die Moschee zu gehen? Nie und nimmer Zeit findet, um ein Gebet zu verrichten. Für alle anderen Dinge dieser Erde, für alle anderen Dinge dieser Welt mit der Zeit, findet er die Zeit. Kein Problem. Wenn es um das Gebet geht, keine Zeit. Wenn es um Fasten geht, keine Zeit. Schaffe ich nicht. Alles andere schafft er. Wenn es um die Hajj geht, kein Geld. 60, 70 Jahre lebt er, kein Geld. Für alles andere ja. Wenn es darum geht, zu spenden, anderen zu helfen, habe ich nicht. Wenn es darum geht, Unsinn zu kaufen, Blödsinn zu kaufen, Schwachsinn zu kaufen, hat er plötzlich Geld. Subhanallah, hier sieht man da die Aufrichtigkeit der Menschen. Hier sieht man die Wahrhaftigkeit der Menschen. Es genügen einfach nicht Worte. Es genügen einfach nicht Worte. Doch einige Menschen haben sich auf eine Art und Weise einfach nur ergeben. Sie wollen von den anderen in Ruhe gelassen werden und sie wollen ihren Lauf weiterführen auf diese abscheuliche Art und Weise. So wie der Gesandte, so wie Allah der Erhabene im Koran bezüglich den Beduinen unter den Arabern gesagt hat, welche verrückt waren. وَقَالَتِ الْأَعْرَابُ آمَنَّا قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا. Allah sagt, und sie, die Wüstenaraber, sagten, ihr habt geglaubt. Sagt ihnen Muhammad, nein, ihr habt nicht geglaubt, vielmehr habt ihr euch lediglich ergeben. Weil ihr nun in der Unterzahl seid, weil ihr nun keine Macht mehr habt, ihr habt euch lediglich ergeben. Aber ihr habt nicht wirklich geglaubt. Der Glaube ist nicht in eurem Herzen. Der Glaube ist nicht in eurem Herzen. Deshalb, der Muslim, alles was er sagt und was er tut er mit Wahrhaftigkeit. Wenn er sagt, er glaubt an Allah und die Jungen, dann ist dies zweifellos der Fall. Ebenso sagt der Prophet sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allah ala an-nar. Kein Muslim, kein Mensch bezeugt, dass es keinen Anbetungswürdigen gibt außer Allah, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Diener und Gesandter ist. Sidqan min qalbihi, wahrhaftig von seinem Herzen, außer dass Allah tabaraka wa ta'ala den Feuer verbietet, diese Menschen zu verbrennen. Du wirst haram für das Feuer und das Feuer wird haram für dich. Wenn man diese Stufe erreichen könnte, beziehungsweise wenn man wüsste, dass man diese Stufe erreicht hat, leider, wie schönes Gefühl. Das Feuer darf mich nicht verbrennen. Das Feuer wurde verboten, mich zu verbrennen.
So wie für das Ungläubige das Paradies haram geworden ist. Für jene, die wissentlich die Wahrheit verleugnen, für jene, die andere anbeten neben Allah Azza wa Jal, das Paradies ist für sie haram. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Wie Allah da gesagt hat. Wahrlich, derjenige, der Allah einen Partner beigesetzt, jemanden anderen anbetet, neben ihm, Tabaraka wa Ta'ala, so hat Allah den Paradies, so hat Allah Azza wa Jal ihm das Paradies verboten. Für das Paradies ist es verboten, diese Art von Menschen hineinzulassen. Ebenso ist es für diese Menschen verboten, überhaupt einen Fuß ins Paradies Allahs Azza wa Jal zu setzen. So ist es, mein Geliebter. Wenn der Mensch wahrhaftig von seinem Herzen Allah Tabaraka wa Ta'ala liebt, Allah Tabaraka wa Ta'ala gehorcht und er wahrhaftig und ehrlich dabei ist mit ihm, so wird er zweifelsohne, inshallah ta'ala, ins Paradies eintreten und das Höhlenfeuer wird für ihn haram, wird für ihn verboten sein. 5. Bedingung ist Al-Mahabba, die Liebe. Die Liebe zu diesem Wort und die Liebe zu den Menschen dieser Worte, zu den Muslimen, welche diese Worte aussprechen. Allah subhanahu wa ta'ala hat uns im Koran berichtet, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُم كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. Unter den Menschen gibt es welche, die jemand anderen neben Allah so lieben, wie man nur Allah lieben darf. Den Schöpfer und Versorger Azza wa Jal. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. Doch was die Gläubigen angeht, was die Gläubigen betrifft, so lieben sie Allah über alles andere. Wir kennen heute Menschen, die praktisch andere Menschen verehren. Stars, VIPs, ähnliches. Sie verehren sie wortwörtlich. Alles dreht sich um ihre Welt. Fragst du sie nach einem bestimmten Fußballer oder einem bestimmten Schauspieler oder einem bestimmten Sänger, alles weiß er über ihn. Wo er lebt, was er macht, wie alt, mit wem er verheiratet ist, mit wem er geschieden ist, mit wem er Kinder hat, welches Album, welches dies, welches jenes, welches Spiel, welches Jahr, alles. Alles dreht sich um ihn. Größtes Idol. In Facebook, Instagram, alle. Wand ist nur mit diesen Bildern von diesen Menschen. Das ist eine übertriebene Liebe zu einem Menschen. Würden sie diese Liebe zum Koran haben, würden sie diese Liebe zum Propheten sallallahu alaihi wasallam und das, was er gepredigt hat, das, was er uns gelehrt hat, haben, so werden sie bereits Bewohner des Paradieses, während sie noch über die Erde Allahs Tabaraka wa Ta'ala gehen. So wie der Gläubige zur Zeit des Propheten alaihi salatu wassalam, worum es darin geht, es um Neid, das ist ein anderes Thema. Doch eines Tages Anas radiallahu anhu sagt, كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال يطلب عليكم الآن رجل من أهل الجنة. Wir saßen eines Tages mit dem Gesandten alaihi salatu wassalam, so wie jetzt. Und plötzlich sagt der Prophet alaihi salatu wassalam zu ihnen, bevor noch niemand hineinkam, er sagt gleich, wird zu euch hier in die Moschee hineinkommen, ein Mann von den Bewohnern des Paradieses. Subhanallah. Und er kam ein unbedeutender Mann, unbedeutend von äußerlich gesehen. Er war nicht bekannt, nicht mal namentlich wurde er erwähnt. Als er reinkam, sein Bart war nass und er trug seine Sandalen in der linken Hand und er grüßte. Assalamu alaikum. Aber der Prophet bezeugt, es ein Bewohner von den Bewohnern des Paradieses. Und würden diese Art von Menschen, die andere Idole haben, in einer extremen Weise, ich sage nicht, dass haram ist, Fußball zu spielen oder bestimmte Filme zu gucken, die die Grenzen des Verbotenen nicht überstreiten, aber derartig einen Menschen zur Idol zu machen. Andere stehen Schlange tagelang, um einen Star zu treffen, weil er irgendwo eine Premiere hat. Andere machen sonst was für ihre Stars, aber der Gläubige, der Muslim, der Allah, der Erhabene Azza wa Jal kennt, mittels seiner Namen und Eigenschaften, liebt nichts und aber nichts mehr als ihn Jalla Jalal. Nicht mal die Eltern ihn gezeugt haben. Warum? Weil Allah es ist, der ihnen ihre Eltern erschaffen hat. Weil Allah es ist, der ihnen ihre Eltern erschaffen hat. Weil Allah es ist, der ihnen das Zusammenleben ermöglicht hat. Weil Allah es ist, der sie versorgt und ihnen Gesundheit schenkt. Tabaraka wa Ta'ala. Deshalb, وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. Die Gläubigen lieben nichts und aber nichts mehr als Allah. Doch wenn dies geschieht, wenn ein Gläubiger plötzlich beginnt, jemand anderes oder etwas anderes mehr zu lieben als Allah den Erhabenen, dann wird Allah ihn austauschen gegen ein anderes Volk. Allah der Erhabene sagt, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا مَنْ يَرْتَدَّ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ أَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ أَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Allah der Erhabene Azza wa Jal sagt, O ihr glaubt, O ihr Muslime, O ihr, die La ilaha illallah Muhammad Rasulullah bezeugt, wer sich von euch und seiner Religion abwendet, فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه.
so wird Allah ihn gegen ein anderes Volk eintauschen, welches er liebt und sie ihn lieben. Subhanallah. Allah wird diese Art von Menschen, die plötzlich beginnen, jemand anderen oder etwas anderes mehr zu lieben als Allah, wenn plötzlich etwas anderes über ihren Köpfe steht, als Allah der Hamana etwas anderes über den Schöpfer Jalla Jalalu, dann wird Allah diese Art von Menschen austauschen gegen Menschen, die ihn lieben und die er liebt. Deshalb, subhanallah, wir sehen in unseren muslimischen Ländern, wie Menschen Kufr begehen, den Islam verlassen, eine andere Religion annehmen oder zu Atheisten werden oder was auch immer, während Menschen hier mitten in Europa, La ilaha illallah und Rasulullah sagen. Stefan und Thomas und das, was ich will. Und Amerika und in Kanada und in Antarktis und wo auch immer auf der Welt, Alhamdulillah, Allah öffnet jedem Menschen, wo auch immer ist, das Herz. Weil der Ahmed dort, in Saudi-Arabien oder wo auch immer, oder der Mahmoud in Libanon oder der Hussein in Ägypten, nicht zu schätzen wusste, was Allah ihnen an Gnadengabe gegeben hat und nicht Allah so geliebt hat, wie er geliebt werden muss, für all das, was er ihnen den Menschen gegeben hat, so lässt Allah ihn verschwinden und tauscht ihn ein gegen einen Menschen hier mitten in Europa. Oder mitten in Kanada. Oder mitten in Japan. Oder wo auch immer auf der Erde Allah subhanahu wa ta'ala. Wenn der Mensch etwas nicht zu schätzen weiß, Allah nimmt ihn es weg. So ergeht es einem mit jeder Gnadengabe. Wenn ein Mensch sein Leben lang undankbar ist bezüglich der Gesundheit, so wird Allah in dieses eines Tages nehmen. Wenn ein Mensch undankbar ist gegenüber dem, was Allah ihm an Vermögen gegeben hat, auch wenn er es als wenig betrachtet, so kann es dazu führen, dass eines Tages er nichts mehr haben wird. Er wird ein Bettler enden. Wenn ein Mensch nicht dankbar ist gegenüber Allah für diese gnadenvolle Religion, welche der Eintritt ins Paradies ist, so wird er diese eines Tages verlieren. Es sei es auch kurz vor seinem Tod. Deshalb der Muslim ist immer dankbar gegenüber Allah. Aber er schätzt Allah und er liebt nichts, aber nichts mehr als ihn. Deshalb der Gesandte hat uns auch gelehrt, wer drei Eigenschaften besitzt, bei denen sich drei Eigenschaften wiederfinden, dieser hat die Süße des Imans gekostet. Der Iman ist süß, der Glaube ist süß, nichts, aber nichts ist süßer als der Glaube an Allah subhanahu wa ta'ala, der reine Glaube, der reine Iman. Von diesen drei Dingen, zwei von ihnen sind an yakuna Allah wa Rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahu. Habba ilayhi mimma siwahu. Dass er Allah und seinen Gesandten mehr liebt als alles andere. Der Gläubige liebt nichts und aber nichts und niemanden mehr als Allah und seinen Gesandten sallallahu alaihi wasallam. Diese stehen über alles andere. Wem erwähnt? Über die Eltern, über die Kinder, über die Frau, über alles. Warum? Weil durch, wie eben erwähnt, Allah ist es, der uns diese geschenkt und erschaffen hat. Und der Gesandte sallallahu alaihi wasallam ist es, der gekommen ist von Allah, tabaraka wa ta'ala, rahmatan lil alamin, Gnade und Barmherzigkeit von Allah, um uns diese Religion zu erklären. Um uns diese Religion zu erklären. وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ ذِكْرًا لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. Wir haben dir den Koran offenbart, O Muhammad, auf das du den Menschen erklärst, was ihnen offenbart wurde. Und er sallallahu alaihi wasallam hat sein Leben lang damit verbracht, uns zu erklären, was Allah uns offenbart hat. Und sein Leben lang damit verbracht, uns Ratschläge zu geben, auf dass wir zu den höchsten Bewohnern des Paradieses werden. Wie kann man dann diese Menschen nicht lieben? Deren Ruf auf unsere Eltern folgen, auf unsere Kinder, inshallah, unsere Frauen und so weiter. Das heißt, der Gesandte sallallahu alaihi wasallam nach Allah und der Amene steht über alles andere. Denn er ist rahmatan lil alamin, Gnade und Barmherzigkeit zu allen Weltenbewohnern gekommen, um uns eben vor dem Höllenfeuer zu bewahren. Und der Muslim weiß von der Süße des Glaubens, wenn er sie kosten will, ist es, einen Menschen zu lieben, nur um Allahs Willen subhanahu wa ta'ala. Nur einen Menschen, nur um Allahs Willen. Nicht aufgrund der Interesse. Interesse kann danach eine Rolle spielen. Indem deine Liebe zu ihm steigt, weil er dich unterstützt, weil er dir hilft und ähnliches. Das ist kein Problem, das ist kein Widerspruch. Aber der Hauptgrund, weshalb du ihn liebst, weshalb du mit ihm bist und ähnliches, ist der Glaube an Allah subhanahu wa ta'ala. Ist der Glaube, der euch zu Brüdern gemacht hat. Denn mit dieser Art von Menschen wirst du auch das Paradies am jüngsten Tag, nach dem jüngsten Tag teilen, wenn du inshallah zum Bewohner des Paradieses gehörst. Deshalb der Muslim, alhamdulillah, würden die Menschen die Religion Allahs des Sahaba und Azza praktizieren und auch die Muslime selbst, so gäbe es keinen Streit, gäbe es keinen Neid, gäbe es nicht all diese Probleme, die wir haben. Man würde nicht jemanden lieben und ständig hinterherlaufen, obwohl dieser verdorben ist, nur aufgrund von Interesse. Während man die Gläubigen zur Seite lassen würde, obwohl sie rechtschaffen sind, weil man eben kein Interesse an ihnen hat. Als Interesse genügt es, dass man Allah gemeinsam verehrt und anbetet. Und werf dich nieder, bzw. verbeuge dich mit den Verbeugungen.
Alhamdulillah, wir verehren Allah gemeinsam. Wir kommen Allah gemeinsam nah, dem Paradies näher. Und wir versuchen einander abzuhalten, uns dem Höllenfeuer zu nehmen, indem wir einander beraten, indem wir einander Ratschläge geben, indem wir einander warnen, wenn es sein muss. Bruder, tu dies nicht oder Schwester, tu dies nicht. Unterlass dieses, unterlass jenes. Führe das aus und so weiter und so fort. Das ist der Glaube, subhanallah. Wären diese Dinge, so hätten die Menschen viel weniger Probleme. Die 6. Bedingung ist Al-Inqiyad. Der Gehorsam, die Ergebung gegenüber Allah. Der Muslim ergibt sich allen Befehlen Allah, so wie allen Befehlen des Islam sallallahu alaihi wasallam, welchen Einspruch mit den Worten Allah sind. Denn es gibt verfälschte Hadith, es gibt verfälschte Aussagen des Gesandten, welche an den Menschen verbreitet werden. Deshalb sage ich, mit all dem, was mit dem Koran übereinstimmt, mit all dem, was uns authentisch überliefert worden ist vom Gesandten, worin ein Befehl ist, sei es von Allah oder von dem Propheten, der Muslim ergibt sich dieser. Allah der Ta'ala sagt, وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ. Und ergibt euch Allah oder kehrt euch zu Allah, eurem Herrn, zurück und ergibt euch. Der Islam ist nicht wie manche extrem liberal werden wollen, ständig mit Islam Frieden übersetzen. Es ist ein Bestandteil davon, zweifelsohne. Der Islam ist Frieden. Aber Islam bedeutet Hingabe, Ergebung. So wie die Worte Muslim bedeuten, ergeben. Man hat sich Allah den Namen ergeben. Man hat sich den Geboten ergeben. Man hat sich dem, was Allah von einem verlangt hat und der Gesandte ergeben. Das ist Islam. Das ist Hingabe, das ist Ergebung, das ist Gehorsam. Der Mensch ergibt sich vollkommen nur Allah den Namen. Sonst niemanden. Und wo wir eben bei der Ayah waren, und ihr glaubt, wer sich von seiner Religion abwendet, soll Allah der Namen ihn durch ein anderes Volk, durch andere Menschen, durch eine andere Gruppe von Menschen ersetzen. Durch Menschen, die Allah lieben und die er liebt. Daraufhin hat Allah noch einige Eigenschaften erwähnt, die mir gerade einfallen, die ich vergessen habe zu erwähnen. Adillatin ala al-Mu'minin, Aizzatin ala al-Kafirin. Sie sind gütig, barmherzig und gerecht und aufrichtig gegenüber den Muslimen und zugleich stolz gegenüber den Kafirin, stolz gegenüber den Kuffar. Der Muslim lässt sich auch keinesfalls erniedrigen. Einer unserer Lehrer erzählt in der Heimat von einem anderen Sheikh, der schon Jahrzehnte gestorben ist, schon seit 40, 50 Jahren gestorben ist. Rahmatullahi alayhi. Er sagt, als die Barbaren unter den Serben immer wieder Menschen getötet haben, immer wieder Menschen geschlagen haben, wieder Menschen gefoltert haben, jahrzehntelang im Gefängnis gesteckt haben, ohne Gericht und gar nichts. Einer von ihnen, auch ein Sheikh aus meiner Stadt, er sagt, als ein anderer hat berichtet, der mit ihm war, der dieses Szenario beobachtet hat, er sagt, als die ihn geschlagen haben und seine Zähne gebrochen haben, er hat sie runtergeschluckt. Um nicht zu zeigen, dass er bluten ist, nicht zu zeigen, er wollte nicht, dass sie sehen, dass er blutet und keine Zähne mehr im Mund hatte. Er hat das Blut und die Zähne, die er im Mund hatte, runtergeschluckt und hat weiterhin so gestanden. Weder geweint, noch rumgeheult, noch rumgeschrien, noch sonst was. Er wollte nicht, dass die Kuffar sehen und sagen, wir haben ihn erniedrigt. Wir haben ihn fertig gemacht. Schaut ihn euch an, in welcher Lage er sich befindet. Subhanallah. Welche Gnade und welchen Stolz der Islam dir gibt. Du lässt dich auf keinen Fall unterkriegen. Man kann dich im Gefängnis stecken, man kann dich im Kerker stecken, man kann das mit dir machen, was die abscheulichen Kuffar mit unseren Brüdern weltweit in den abscheulichsten Gefängnissen machen, wie sie auch mal heißen. Aber der Muslim lässt sich trotzdem nie und nimmer unterkriegen, nie und nimmer erniedrigen. Und man kann den Glauben von einem Menschen, wenn er ihn wirklich im Herzen verinnerlicht hat, nicht wegbekommen. Du kannst jede Art von Folter an diesen Menschen ausüben, so wie es bei Imam Ahmad getan haben. Und bei den anderen Sahaba, wo welche damals von dem Byzantinischen Reich und von den Römern festgenommen worden sind und gefoltert worden sind, aber sie haben es nicht geschafft, den Glauben aus ihrem Herzen auszudrücken. Denn der Glaube, wie Ibn al-Qayyim gesagt hat, will die Könige dieser Erde wissen, welche Freude uns der Glaube bereitet, welche Freude wir in unseren Herzen besitzen durch die Worte La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, so würden sie mit ihren Armeen kommen und versuchen uns mit Gewalt diesen Glauben zu entreißen. Aber es geht nicht. Wenn der Glaube einmal Platz gefunden hat, du kannst den Menschen zerstückeln, du kannst ihn verbrennen, du kannst tun, was du willst, der Glaube bleibt. Subhanallah. Deshalb, der Gläubige
er ist barmherzig, gnädig, gerecht, gütig gegenüber seinen Mitmenschen, gegenüber den Muslimen und zugleich stolz, ehrenvoll und standhaft gegenüber den Kuffar. Er lässt sich nie und nimmer runterkriegen. Und er strengt sich an auf den Weg Allah, auf jede Art und Weise. Und er lässt sich von keiner Bedrohung, von jemandem, der ihn bedroht oder ihn tadelt, runterkriegen. Keine Bedrohung macht ihm Angst. Denn er weiß, jemand ist nach dem Tod, der mal mächtiger, erhabener ist als alle Könige dieser Erde. Keine Strafe des Diesseits kann mit der Strafe am Tage der Auferstehung verglichen werden. Ihr wisst, die leichteste Strafe am Tage der Auferstehung wird ein Mann bekommen, welcher Sandalen aus Kohle, glühende Kohle bekommt. Dadurch wird sein Gehirn kochen. Subhanallah. Die leichteste Strafe am Tage der Auferstehung, noch bevor er 12 Uhr eingeht, ist, dass sein Gehirn kochen wird aufgrund der Sandalen, die angezogen bekommt. Welche Strafe diesseits könnte das wegmachen? Oder mit welcher Strafe diesseits könnte man das vergleichen? Gibt es nicht. Gibt es nicht. Deshalb, der Muslim ist gehorsam gegenüber Allah subhanahu wa ta'ala. Allah der Herr sagt in einer anderen Ayah, وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. Wessens Religion ist besser als dessen, der sich vollkommen Allah ergeben hat und dabei rechtschaffen handelt. Keine Religion, kein Glauben, nichts und aber nichts ist besser, als wenn der Mensch sich Allah den Erhabenen Azza wa Jalla ergeben hat. In jeglicher Art und Hinsicht. Deshalb sagt der Gesandte in einem Hadith, welcher sich auch in den 40 Hadithen von Imam al-Nawawi rahmatullahi alayhi befindet, لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Keiner von euch hat vollkommenen Iman, bis seine Gelüste, seine Triebe, seine Neigungen mit dem übereinstimmen, womit ich gekommen bin. Subhanallah. Dann, wenn deine Neigungen, dann, wenn du das liebst, was Allah und sein Gesandter lieben, und das verabscheust, was Allah und sein Gesandter verabscheuen, dann bist du Gläubiger. Aber solange dies nicht der Fall ist, solange deine Neigungen, deine Gelüste, deine Triebe entgegengesetzt der Rechtsleitung Allahs und seines Gesandten handeln, so wisse, dass dein Iman nicht vollkommen ist. Oder dass dein Iman schon bereits den Körper verlassen hat. Deshalb der Gläubige liebt alles, was Allah liebt alles, was sein Gesandter liebt, verabscheut und hasst und lehnt alles ab, was Allah und sein Gesandter abgelehnt hat. Ganz einfach. Die Religion Allahs ist einfach. Doch die Menschen machen es sehr, sehr schwierig. Und die 7. und letzte Bedingung ist Al-Qabul, die Akzeptanz. Zu akzeptieren, dass es nur einen Schöpfer der Wahrheit gibt. Zu akzeptieren, dass nur einer angebetet werden darf. Subhanallah, die Menschen heute akzeptieren vieles. Vieles, was der Verstand ganz klar sagt, das kann nicht so sein. Aber sie können nicht akzeptieren und verstehen, dass es nur einen Schöpfer der Wahrheit gibt. Oder dass es überhaupt einen Schöpfer gibt. Immer wieder habe ich auch selbst Diskussionen mit Atheisten. In was für einer Welt sie leben, Subhanallah. Wie können sie glauben, dass all das einfach so erschaffen worden ist? In dieser Unlaufbahn, in dieser Präzision, in dieser Art und Weise, die keine Fehler aufweist. Es kommt niemals vor, dass der Tag plötzlich verschläft oder die Nacht. Immer gibt es einen Wechsel. Die Erde dreht sich immer gleich. Die Entfernung der Sonne bleibt so, wie sie ist. Der Mond, alles, was Allah im Universum erschaffen hat seine Laufbahn. Und sie laufen parallel. Aber all dies führt nicht dazu, dass sie akzeptieren können, dass es überhaupt einen Schöpfer gibt. Und andere wiederum können nicht akzeptieren, dass Allah subhanahu wa ta'ala existiert. In einer von vielen Ayat, Allah der Habana Azza wa Jalla sagt, إِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ يَسْتَكْبِرُونَ. Wenn zu ihnen, wann auch immer zu ihnen gesagt wird, den Mushrikun, den Kuffar, es gibt keinen Anbetungswürdigen außer Allah, dem einen, immerwährenden, subhanahu wa ta'ala, es gibt nur einen Schöpfer. Der Schöpfer aller Dinge, der Versorger aller Dinge. Es gibt nicht mehrere. So wie die verschiedenen Religionen glauben. Es gibt einen Wettergott, es gibt einen So-und-so-Gott, es gibt einen Dies-Gott, oder die heutigen in unserer Zeit, Fußballgott und Dies-Gott. La ilaha illallah, subhanallah, hochbehaben ist Allah über das, was sie sagen. Wann immer zu ihnen gesagt worden ist, zu den Mushrikun und den Kuffar, zur Zeit des Propheten a.s., aber auch davor und danach, wann immer zu ihnen gesagt worden ist, La ilaha illallah, yastakbirun, so waren sie hochmütig. Mit Hochmut haben sie dies abgelehnt. Sie waren nicht bereit, dies zu akzeptieren. وَيَقُولُونَ أَإِنَّا لَتَارِكُ آلِهَتَنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ. Und
sie sagten, sollten wir etwa unsere Götter verlassen, an die wir glauben, wir und unsere Eltern, und sollen einem verrückten Dichter folgen? Weil sie dachten, der Prophet sallallahu alaihi wasallam, oder sie wollten glauben, dass der Gesandte alaihi salatu wassalam ein verrückter Dichter ist, dass er verrückt geworden ist. Obwohl er davor derselbe Mann, bevor er die Botschaft des Islams kam, Sadiq al-Amin war, der Wahrhaftige, der Ehrliche, der Aufrichtige, der Geliebte, zu dem die Menschen ihre Wertsachen gebracht haben und vieles mehr. Aber als er an den Glauben kam von La ilaha illallah, plötzlich war er ein verrückter Dichter. Denn sie konnten sich nicht vorstellen, wie es überhaupt möglich ist, die Ayat auf diese Art und Weise aufzustellen. Weil der Koran hat alle Dichter, zur Zeit des Propheten sallallahu alaihi wasallam waren die Dichter jene, die hoch angesehen waren, jene, die gelobt waren, jene, die geliebt waren, jene, die Stars unter den Menschen waren. Und als der Koran kam, hat er alles, was sie an Dichtungen kannten, alle Gesetze und alle Regeln gebrochen und hat ihnen gezeigt, was wirklich Dichten ist. Denn keiner dichtet so wie Allah subhanahu wa ta'ala. Keiner erklärt und offenbart und fasst Sätze zusammen wie Allah ta'ala. Der Koran ist einzigartig. Deshalb hat es kein Dichter zur Zeit des Propheten geschafft, irgendeine Ayah hervorzubringen, die dem Koran ähnelt. Das ist eine Herausforderung von Allah subhanahu wa ta'ala gewesen an die Menschheit. Vereinigt Menschen und Djinn und bringt nur eine einzige Ayah hervor, die der Ayah im Koran ähnelt. Aber das konnten die Menschen nicht. Und das war der Grund, weshalb dann viele Menschen, auch Dichter unter den Menschen zur Zeit des Propheten sallallahu alaihi wasallam, den Islam angenommen haben, wie Hassan al-Thabit, welcher der Dichter des Propheten sallallahu alaihi wasallam war und später dann gegen die Kuffar geschrieben hat. Das waren die 7 Bedingungen, kurz gefasst, über das Thema, dass es erforderlich ist zu wissen, in Bezug auf die Woche La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, welche wir tagtäglich aussprechen. Und es gibt noch eine letzte Bedingung, und das ist das Einhalten dieser, bis man stirbt. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O die ihr glaubt, o ihr Muslimen, fürchtet Allah mit einer Furcht, wie es ihm subhanahu wa ta'ala gebührt. Niemand darf mehr gefürchtet werden oder auf diese Art und Weise gefürchtet werden wie Allah azza wa jalla. Fürchtet Allah mit einer wahren Furcht, wie es ihm subhanahu wa ta'ala gebührt. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Und wagt es nicht anders zu sterben, außer als Gott gegebene Muslime. Wenn der Mensch diese Bedingungen der Shahada ausführt, die Bedingungen, die Shuruf von La ilaha illallah ausführt und sie verinnerlicht hat und begriffen hat und dann daraufhin in diesem Glauben stirbt, دخل الجنة, so wird der zweite Sohn ins Paradies Allahs azza wa jalla hineintreten, وحرم الله على النار وضابط das Höllfeuer verbieten, und das Höllfeuer wird Allah verbieten, ihn zu verbrennen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns mit diesem Glauben sterben lassen, möge Allah tabaraka wa ta'ala uns und euch stets mit diesen Worten bekräftigen und möge Allah tabaraka wa ta'ala mit uns zufrieden sein, morgen, wenn wir vor ihm stehen, azza wa jalla, und wir ihm begegnen. Allahumma amin. قولوا قولي هذا استغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم في الجدول وجزاكم الله خيرا. Falls es Fragen gibt.